Tropper. First in Innovation. Das im Jahre 1938 gegründete Unternehmen beschäftigt sich heute vorwiegend mit dem Bau von mobilen Mahl- und Mischanlagen für die Landwirtschaft, Silofahrzeugen sowie Hackgutaufbauten und dazu passenden Fördersystemen. Unsere Ingenieure arbeiten in einem starken Team zusammen. Fortwährende Kommunikation und wiederholtes Prüfen der Produktion sind der Grundstein für Qualität und bestes Preis-Leistungs-Verhältnis. Wir kennen die Wünsche und Bedürfnisse unserer Kunden. Ständiger Dialog mit unseren Kunden ist das Fundament unseres Handelns. Wir von der Firma Tropper sind ein gewachsenes Familienunternehmen in der 3. Generation. Wir produzieren seit über 70 Jahren Maschinen, Anlagen, Behälter für Schüttgüter, insbesondere für Mischfutter, Mehl, Pellets, Hackschnitzel. Kunden aus ganz Europa und darüber hinaus vertrauen auf Qualität aus dem Hause Tropper. Der Name Tropper steht für eine Reihe von wichtigen Begriffen. Top-Qualität, rationelles Arbeiten mit Produkten von Tropper, Onboard-Verwiegung, Pellets-Transportsysteme, Produktivität, effizient, robust. Unser Unternehmen hat den Sitz in Redlham, das ist ein Ort bei Schwanenstadt. Wir fertigen in der 3. Generation Maschinen und Anlagen für Schüttgüter. Im Jahr 2001 haben wir von unserem Vater das Unternehmen übernommen. Seit dieser Zeit hat es mehrere Neuerungen gegeben. Die vielleicht bedeutendste ist der Neubau der Produktionshallen. Diese Halle besitzt 5500 Quadratmeter, auf denen nach modernsten Methoden gefertigt wird. Wir sind ein Unternehmen, das versucht, auf die Bedürfnisse der Kunden Rücksicht zu nehmen, und daher erzeugen wir entsprechend den Kundenwünschen Anlagen und Maschinen. Eine Reihe richtungsweisender Innovationen vom Doppelmischer bis zum aufgebauten Zyklon am Ausblasarm sind patentiert und unterstreichen das Know-how des Unternehmens. Mehl-, Mischfutter- und Holzpellets-Silofahrzeuge sowie die mobile Futtermühle MMX Press sind Paradebeispiele für Fertigung nach individuellen Kundenwünschen. Innovation und Qualität sind das oberste Ziel, durchdacht bis ins letzte Detail. Erfahrung und Wissen unserer Mitarbeiter schaffen die hohe Qualität von Tropper. Die Zufriedenheit unserer Kunden ist der beste Beweis für den Erfolg des Unternehmens. Tropper besitzt jahrelange Erfahrung und daher auch die nötige Kompetenz, moderne Produktionsmittel einzusetzen, um damit robuste, langlebige, wirtschaftliche Investitionsgüter zu erzeugen. Wir sind zum Beispiel Pioniere in Sachen Direktantrieb. Seit 1998 werden bei uns die mobilen Mahl- und Mischanlagen optional auch direkt vom LKW-Motor angetrieben. Und heutzutage sind es 50% aller Anlagen, die so betrieben werden. Das heißt,
direkt vom Lkw-Motor angetrieben. Das heißt, mit weniger Kraftstoffverbrauch und mit mehr Platz für Sackware, die Sie transportieren möchten. Die Mahl- und Mischanlage MM-X-Press ist prinzipiell in 2 leistungsstarken Ausführungen erhältlich. Das Herz dieser Anlagen ist der Original-Saugdruckmischer von Tropper. Die Baureihe Mastermix ist mit einem Mischervolumen von 3 bis 6 Tonnen verfügbar, wobei der Twin Power mit 2 Mischern eine Sonderform darstellt. Das System Megamix mit einem stabilen Mischbehälter aus Aluminium und 2 Kammern ist mit einem Volumen von je 8 bis 14 Tonnen erhältlich. Staubfreies Mischen, geringe Erwärmung des Mahlgutes, geprüfte Mischgenauigkeit und restlose Entleerung, das ist das Rezept für beste Futterhygiene. Rascher und sauberer Produktwechsel wird durch wartungsfreie Austragteller, dem Mischerklopfer und dem Entleerstopp erzielt. Dadurch entfallen aufwendige Rücksaugtechniken und damit verbundene Probleme. Unsere Mahl- und Mischanlagen sind entweder mit Ausblasarm oder mit einer leistungsstarken Austragungsschnecke erhältlich. (7 Zoll Farbdisplay und Folientastatur, Chargenspeicher, Verwaltung der Daten am Bediengerät sowie einfachen Datenaustausch via USB-Schnittstelle. SQL-Datenbank zur einfachen Kundenverwaltung für bis zu 1000 Adressen. Eine Rezeptverwaltung für ca. 10 Rezepte pro Kunde und 200 freie Rezepte. 15 Komponenten pro Rezept. Und auch ein Lieferscheindrucker. Rieselfähige Materialien wie zum Beispiel Holzpellets, Mehl oder Mischfutter können mit Tropper Siloaufbauten wirtschaftlich und effektiv transportiert werden. Die Größe derartiger Aufbauten wird bedarfsorientiert gebaut. Da Zeit kostbar ist, sind die Siloaufbauten auf kurze B- und Entladezeiten abgestimmt, um unnötige Stehzeiten zu vermeiden. Der Tropper Air Block erzeugt die nötige Förderluft, je nach Produkteigenschaft werden Luftmenge und Druck abgestimmt. Die Silos sind mit einem wartungsfreien und abriebfesten Förderleitungssystem aus Edelstahl verbunden. Das direkte Austragungssystem der Tropper Siloaufbauten garantiert die schonende Behandlung der zu transportierenden Produkte. Die einzelnen Austragungselemente werden zentral am Heck des Fahrzeuges bedient. Der niedrige Schwerpunkt der zylindrischen Silos ist Garant für beste Fahreigenschaften des LKWs. Sackkästen oder großflächige Schlauchrohrverkleidungen werden oftmals als Option an diese Siloaufbauten montiert. Aufbauten von Tropper sind moderne und wirtschaftliche Produkte.
Um einen störungsfreien und reibungslosen Einsatz zu garantieren, führen wir bei Tropper ein großdimensioniertes Lager an Ersatz- und Verschleißteilen. Bestens geschulte Mitarbeiter beraten Sie bei technischen Fragestellungen und geben Ihnen gerne Auskunft. Nahezu alle Ersatzteile sind bei uns ständig lagernd. Dies garantiert eine schnelle Versorgung. Just in time ist unser Motto und so liefern wir europaweit in kürzester Zeit. Wir von Tropper möchten ein zuverlässiger Partner unserer Kunden sein. Daher halten wir Ihre Ersatzteile abrufbereit. Wir setzen Maßstäbe, an denen sich andere orientieren. Tropper First in Innovation. Weitere Informationen auf www.tropper.at.